Ja, ich heiße so. Macht Ihnen irgendwas Sorgen, Marlo? Ja, es waren 2 Schüsse. Woher wissen Sie das denn? Ich habe mitgezählt. Ist dir besser? Viel besser. Ja. Mrs. Marlowe? Seid ihr etwa befreundet? Soll das ein Witz sein? Ich bin Garcia, das ist JD. Er sieht im hellen Größe aus. Ich sagte, haben Sie Feuer. Sicher? Guten Morgen. Marlo? Ja, ich heiße so. Haben Sie ein Problem, Lady? Verschwundener Ehemann. Ja? Ja, 3 Tage verheiratet. Ich wache heute Morgen auf. Er war nicht da. Hübsch, nicht wahr? Ich würde den Fall ja übernehmen, aber ich schlafe nie mit einer Klientin. Der Tag hat schlecht angefangen. Die Flitterwochen sind zu Ende. Ich muss Geld verdienen. Wie viel verlangst du? $100 am Tag. Geht in Ordnung. Plus Spesen. Ich habe meinen Vater angerufen. Ich sagte, ich bin zurück. Mexiko war wunderbar. Ich bin einem Mann begegnet und habe geheiratet. Er sagte, ja, ich lese Zeitung. Er will dich kennenlernen. Nun, das ist nett. Das ist annehmbar. Heute zum Abendessen? Gut. Mich interessiert euer Haus, dein Zimmer, deine Rollschuhe. Alles, was ich nicht kenne. Philip Marlowe? Phil,
Baby, hier ist Paul Krause, Privatdetektiv. Schätze, Sie kennen mich. Ich kenne niemanden, der Phil Baby zu mir sagt. Wir kennen uns nicht, aber ich brauche Hilfe bei einer Überwachung und lass $200 springen, wenn Sie mir den Rücken frei halten. $200? Muss ja ein toller Rücken sein. Wo sind Sie? San Pedro, Liegeplatz 6-0, direkt am Wasser. Kennen Sie's? Ja. Ich rufe aus meinem Auto an. Ein roter Thunderbird am Ende des Ich Liegeplatzes. kann damit nicht konkurrieren. Hast du Telefon im Auto? Also wollen Sie den Job oder nicht? Ja, bleiben Sie kurz dran. Ruf mich später an. Hoffentlich mag mich dein Vater. Keine Angst, das wird er schon. Du bist in seinem Alter. Also, Sie heißen Paul Krause, sind Privatdetektiv und brauchen Hilfe bei einer Überwachung in St. Pedro. Großer Gott, Marlo, hören Sie überhaupt zu? Das ist ein super Geschäft und für Sie springt dabei was raus. Hallo? Polizeistation Hollywood. Ja, Lieutenant Burns, bitte. Wer ist da bitte? Philip Marler. Danke, einen Augenblick. Burns. Arnie, ich mach das jetzt mal ganz korrekt. Paul Krause, Privatdetektiv, wurde eben in seinem Wagen in San Pedro erschossen. Liegeplatz 6-0. Oder? Es war jemand, der gern Witze macht. Marlo, wo bist du? In meinem Büro. Der Wagen ist ein roter Thunderbird. Woher weißt du das? Ich kann hell sehen. Schuss in die Schläfe, kleines Kaliber. Und wie es aussieht, nahe genug für Pulverspuren. Hallo, Arnie. Das wollte ich eigentlich zuerst sagen. Tja, den scheint's wohl erwischt zu haben. Als der Schuss fiel, hat er mit mir geredet. Hm? Am Autotelefon. Kennst du ihn? Nein. Komisch angezogen für einen Privatdetektiv. Nein, das bist du. Bleib in der Nähe. Übrigens, was ist mit deinem Hemd passiert? Hab geheiratet. Ja. Hey, seht zu, dass das schnell entwickelt wird. Habt ihr die andere Kugel gefunden? Es gibt nur eine Eintrittswunde. Ganz sicher? Macht Ihnen irgendwas Sorgen, Marlo? Ja, es waren 2 Schüsse. Woher wissen Sie das denn? Ich habe mitgezählt. Suchen Sie sich einen Anwalt. Warum? Los, nehmen Sie das Telefon. Was soll das? Rufen Sie jemanden an. Es gibt keine Wählscheibe auf diesen Telefonen. Jeder Anruf geht übers Amt und wird eingetragen. Der letzte Anruf, den Krause aus dem Wagen geführt hat, war gestern Nacht. Sie sind nicht auf der Telefonliste. Sie stehen unter Verdacht, die Justiz zu behindern, Beihilfe zum Mord geleistet zu haben und außerdem ein Vollidiot zu sein. Tragen Sie eine Kanone, Marlo. Hey, sag dem Kerl, wer ich bin, Arnie! Ich hab die Schüsse gehört. Vielleicht, aber nicht am Telefon. Wie lange kennen wir uns, Arnie? Halten Sie die Klappe, Marlo. Warten Sie, bis wir im Büro sind. Arnie, hör auf. Ich bin den ersten Tag aus den Flitterwochen Du erzählst mir jetzt schon das 2. Mal was von verheiratet sein. Liest du keine Zeitung? Ja, Laura Jackson Parker. Eine Schönheit. Wird ziemlich einsam für Sie werden, wenn Sie im Knast sind, aber ich könnte Sie ja besuchen. Ein bisschen trösten. Sie haben es gesehen, Lieutenant. Was gesehen? Was soll das heißen? Ich habe nichts gesehen. Mr. Marlowe, Sie hätten uns sagen sollen, dass Sie Mr. P.J. Parkers Schwiegersohn sind. Würden Sie sich bitte umdrehen, Sir?
Danke. Lass uns hier verschwinden. Danke, Arnie. Deine Geschichte stinkt ganz gewaltig und jetzt bist du auch noch wichtig. Ich möchte nicht, dass die Leute denken, ich hätte wegen PJ Parkers Schwiegersohn meine Pflicht versäumt. Ist das so? Dieser Mann steht unter Arrest. Ihr könnt ihn abführen. Was also los? Kommen Sie. Ach, übrigens, herzlichen Glückwunsch. Und kommst du ans Wasser, wirst du immer nasser, es steht dir doch längst nicht zum Hals. Denn die Zeiten, lieber Freund, die ändern sich. Und auch die Menschen, die ändern sich und machen sich über dich her. Drum öffne die Augen schnell und weit, die Chance, die kommt nie mehr. Deshalb halt Essen Sie das. Hier. Ich bin Laura Parker Marlowe, Parker Delane und Jarvis. Das ist Mr. Delane, das ist Mr. Jarvis. Ich möchte mit dem Captain über Philip Marlowe reden. Ja, er hat ganz schöne Schwierigkeiten. Das kann schon sein, aber ich will trotzdem mit ihm sprechen. Wir werden unrechtmäßige Verhaftung und Verweigerung des Rechts auf einen Anwalt nachweisen. Außerdem stellen wir fest, dass er wie ein gewöhnlicher Krimineller behandelt wurde. Es gibt keinen Haftbefehl, keine förmliche Anklage oder irgendeine Begründung. Warten Sie. Sie haben ein sehr gutes Alibi, Marlowe. Sie waren mit Ihrer Anwältin zusammen. Sie werden erwartet. Hallo, Arnie. Geht's dir besser? Viel besser. Ja. Mrs. Marlowe? Seid ihr etwa befreundet? Soll das ein Witz sein? Übrigens, kennst du sie? Ja, ich habe sie schon mal gesehen. Die waren in der Kamera des Toten. Sollte mir einfallen, wo sag ich's dir? Wenn dir wieder einfällt, woher du wusstest, dass der Mann tot ist, kannst du mich auch anrufen. Danke für den Auftritt. Wie war das Essen mit Dad? Wo fahren wir hin? Liebe mich bitte. Ich brauche meinen Wagen. Ich bin zu reich, um es im Auto zu machen. Ich habe keine Erfahrung mit der Ehe. Ich liebe diesen Teil, aber ich weiß nicht, wie das andere abläuft. Nimm mal diese Vorhänge. Wolltest du sie absichtlich so lang haben, um einen Liebhaber dahinter zu verstecken? Mhm. Ja. Schätzchen, bei mir können wir nicht wohnen und hier kann ich auch nicht leben. Dein Mädchen würde durchdrehen. Warum hast du mich geheiratet? Wir waren in Mexiko. Wahrscheinlich habe ich eine Pilzdroge gegessen. Und jetzt wache ich in L.A. mit der Frau meiner Pilzträume in den Armen auf und rede über Vorhänge. Ich habe geheiratet, weil ich mich verliebt habe. Ich liebe dich. Und ich habe dich gesehen und wollte nicht, dass dich ein anderer kriegt. Niemals. Hey, du warst doch auf dem College. Dieser Kraus sagte, er hätte aus seinem Auto angerufen. Dann fielen die Schüsse. Der Tote war in dem Wagen, aus dem das Telefonat geführt wurde. Aber die Telefongesellschaft sagte, er hätte nicht angerufen. Das ist nicht mehr dein Problem. Jemand wollte mich reinlegen, also ist es mein Problem. Mein Vater hat einen Vorschlag gemacht. Einen Vorschlag? Mhm. Er erwartet uns zum Mittagessen. In Ordnung? Sicher. Dann habe ich noch Zeit, jemanden zu besuchen.
nicht aufregen. Ich bin nicht Sie. Wer sind Sie und wie sind Sie reingekommen? Mein Name ist Marlowe. Die Tür war offen. Polizist? Privatdetektiv. Wissen Sie, was Sie heutzutage für Einbruch kriegen, Mr. Marlowe? 1 bis 5 Jahre in Soledad. Ganz ruhig, Mr. Victor. Setzen Sie sich auf Ihren Stuhl. Die Polizei war gestern bei mir. Ich hatte auch das Vergnügen. Also, wollen wir unsere Alibis vergleichen? Kein Interesse. Ihr Name war in seinem Notizbuch. Das wurde mir gesagt. Hab nie von ihm gehört. Sie können ruhig abnehmen. Ja? Können Sie wohl bitte für einen Moment dranbleiben? Tut mir leid, ich kann Ihnen nicht helfen. Schon gut. Hätten Sie eine Karte? Ja. Sie erreichen mich hier oder zu Hause, falls Sie Fragen haben. Danke, Vic. Was haben Sie eigentlich für ein Alibi? Ich war bei meiner Frau. Ich auch. Hör zu, ich will nicht, dass du mich anrufst. Nein, ich bin nicht interessiert. Es gibt keinen Grund, dass wir uns wieder treffen. Ich will es nicht einmal sehen. Und ich bezahle auch nichts dafür. Nein, du rufst sie nicht an. Nein, du wirst nichts erzählen. Okay, okay, in Ordnung. Wo? Sam's Hofbräu um 9. Du ziehst sie dann nicht mit rein. Ich komme. Aber du wirst ihr nichts erzählen, okay? Hier bist du aufgewachsen. Ist nicht meine Schuld. Miss Parker, könnten Sie sich wohl bitte die Einladungen für den Empfang ansehen? Empfang zu Ehren von Mr. P. Jackson Parker, Förderer der Künste. Denkst du, die roten Quasten sind übertrieben? Sind sie teuer? Perfekt. Oh, das ist mein Mann, Philipp Mahler. Guten Tag. Guten Tag. Ein gut aussehender Mann. Empfang? Das ist der Handel. Handel? Daddy vermacht das Haus und die Kunstsammlung im Staat Kalifornien. Laura, Seymour. es tut mir leid. Du hast ihn verpasst. Heißt das, dass er weg muss? Der Anruf kam aus Washington. Und Sie sind Philipp Marlowe. Ich darf Ihnen meine Glückwünsche aussprechen, aber auch meine Entschuldigung. Es gibt nur einen, der Mr. Parker veranlassen kann, ein Treffen mit Ihnen zu verschieben. Und dieser Mann ist der Präsident der Vereinigten Staaten. Es tut mir leid. Schon gut. Wir bauen Ferienanlagen, Mr. Marlowe. Porto Durango ist fast fertiggestellt. Und wir suchen ständig nach neuen Herausforderungen. Wenn wir denken, dass wir etwas Passendes gefunden haben, Passendes? etwas Richtiges, schicken wir jemanden hin, der die Örtlichkeiten überprüft. Er bewohnt ein nettes Haus und nimmt für ein Jahr am gesellschaftlichen Leben teil. Manchmal auch etwas länger. Wir glauben nun, dass wir hier ganz in der Nähe etwas gefunden haben. Eine hervorragende Möglichkeit für jemanden, dem Mr. Parker vertrauen kann. Vielleicht jemandem wie seiner Tochter. Nun, Philipp, ich darf Sie doch Philipp nennen. Sie können mich Nikolaus nennen, wenn Sie endlich auf den Punkt kommen. Ich will es so formulieren. Mr. Parker hat für Sie beide ein Hochzeitsgeschenk. Was schenkt er uns denn? Ein Haus. Wo ist dieses Haus? Hier in Kalifornien, in Poodle Springs. Poodle Springs. Es war nicht nötig, so grob zu ihm zu sein. Ach, diese aufgesetzte Art und verschon mich mit der Präsident der Vereinigten Staaten. Er ist eine falsche Schlange. Wer, Jack? Nein, dieser Seymour. Jack? Du nennst den Präsidenten Jack? So heißt er doch, oder? Und was ist mit Poodle Springs? Es ist ein wunderschöner kleiner Ort. Ja, in der Wüste. Es ist praktisch in Nevada. Sieh es dir wenigstens an. Nein, tut mir leid. Nein, mir tut es leid. Ich wusste nicht, dass ich dort leben muss, wo du willst. Ich dachte, das willst du. Du hast überhaupt nicht darüber nachgedacht. Das ist doch dasselbe, oder nicht? Gott, ich hasse es, Beifahrer zu sein. Hey, Marlowe! Gratuliere! Familie?
Ich sehe dich heute Abend. In welchem Knast? Hör zu, Mrs. Marlowe. Ich bin nur ein Mann. Es gibt Dinge, die ich kann. Ich kann schießen, ich kann mein Wort halten, ich kann jemanden beschatten, der rückwärts geht. Ich kann eine Tür zu einem Zimmer öffnen, in dem ich Ärger kriegen kann. Also tue ich das. Das ist ein Job, der mir gefällt und ich verdiene $100 am Tag. Und ich lasse mich nicht kaufen oder einschüchtern. Nicht mal aus Liebe. Okay. Phil, du hast diesen Toten nicht gekannt. Woher weißt du, dass es seine Stimme war? Wo ist das Foto? In dem Umschlag da drüben und das Negativ ist in einem sicheren Ort. Also glaub nicht, dass ich nicht weiß, was ich mache. Ja. Oh ja, ich kann mich erinnern. Aber es ist mir egal. Du kannst machen, was du willst. Das werde ich Es auch. hat keine Bedeutung für mich, absolut keine. Für mich nicht und für dich auch nicht. Und das sage ich nicht nochmal, verstanden? Ja, wir werden sehen. Hier sind ein paar Dollar. Ein paar Dollar? Wegen der alten Zeiten. Hier. Mehr gibt's nicht. Und ruf mich nie wieder an. Du mieses Schwein. Ruf mich nie wieder an. Spar dir das Geld. Wo ist denn mein Schätzchen? Wo ist mein... Ich wollte nur warten. Ja, natürlich. Ich bin die Nächste. Kann ich meinen Hund haben? Ihr Hund ist sehr nett. Wirklich? Hi. Angel? Hey. Hier.
Passen Sie auf, wo Sie hintreten. Ich mache hier sauber. Guten Abend, Mrs. Dabrowski. Oh, Mr. Marlowe. Sie müssen doch nicht mitten in der Nacht die Treppe putzen. Das ist die beste Zeit. Am Tag ist es nicht gut. Ist das Blut? Entschuldigung, Mrs. Dabrowski. Oh, doch nicht auf meine Stufen. Arnie, ich rufe wegen der Frau auf den Fotos von Kraus an. Sie wohnt hier gleich um die Ecke. Kommt schnell mal rüber. Ja, ich bin in ihr Haus gegangen. Ja, ich wollte. Ja. Sie weiß nicht, warum ihr jemand Angst machen will und auch nicht, was die gesucht haben könnten. Sie wissen es nie, erstaunlich. Lola hat früher für einen Fotografen gearbeitet, Larry Victor. Ich habe gehört, dass du heute Morgen bei ihm warst. Das hast du vergessen, mir zu erzählen. Ist er dein Klient? Nein. Warum beschützt du ihn dann? Ihn beschützen? Wovor? Du kümmerst dich um meine Angelegenheiten und seit 2 Tagen benimmst du dich ziemlich auffällig. Du könntest deine Lizenz verlieren. Was ist los mit dir? Keine Ahnung. Irgendwas. Hm. Ich hatte heute Abend Angst, Arne. Ich habe gezittert. Sogar meine Hände haben gezittert. Ich bin die Treppen in diesem Haus hoch und dachte an Laura. Ich habe so sehr an sie gedacht, dass ich vergessen habe, nachzudenken. Dann habe ich was auf den Schädel gekriegt. Sowas kann passieren. Es ist mir noch nie passiert. Es ist Angst gewesen. Ich kann sie nicht mehr unterdrücken. Und wie war es bis jetzt? Ich hatte niemanden. Ich habe herausgefunden, dass mein Job nur was für Einzelgänger ist. Das bin ich nicht mehr. Und? Und? Zum Teufel. Ich habe eine Frau, die ich liebe und nicht verdiene. Ich habe 4 Anzüge, einen Plymouth, eine 38er in der Tasche und ich bezahle meine Drinks selbst. Es gibt noch andere Dinge. Sieh zu, dass du mir nicht mehr in die Quere kommst, okay? Hast du nichts aus deiner Wohnung mitgebracht? Nein, Wir müssen nicht beide Apartments behalten. nein, ich denke nicht. Ich mag es, wenn da steht Mr. und Mrs. Philip Marlowe.
Marlow? $100 am Tag plus Spesen. Sie haben Ihre Handtasche verloren? Tut mir leid, sowas mache ich nicht. Ja, Sie haben recht. Es sollte heißen, keine Scheidung und keine Handtaschen. Tut mir leid. Ach, hätten Sie bitte ein Streichholz? Haben Sie Feuer? Haben Sie Feuer? Entschuldigen Sie. Sind Sie Marlow? Wer will das wissen? Libby will Sie sprechen. Los, kommen Sie. Haben Sie Feuer? Ich sagte, Sie sollen kommen. Ich sagte, haben Sie Feuer? Sicher? Ihr seid wohl nicht von hier. Wir setzen uns hinten rein. Und wer fährt mich anschließend zurück? Ihr fahrt mit mir und steckt die Kanone weg. Libby kann nicht mit mir reden, wenn ich voller Blei bin, oder? Komm schon. Okay, bewegen wir uns. Du bewegst dich. Lass die Hände am Lenkrad. Der Mann ist aus dem Auto gestoßen worden. Zum letzten Mal. Hast du Feuer oder nicht? Ja, da drüben ist eine Zigarette. Danke. Verschwinde. Auf der Straße rauchen und gewalttätig werden. Sowas hat uns hier keiner noch Wollte den Kerl anzeigen. Du siehst nicht gut aus. Er ist jetzt hier, Mr. Lipschulz. Oh, hey, hey. Was haben Sie mit Leonard gemacht? Ich wollte mich bloß mit ihm unterhalten. Sie hätten ja nicht fragen können. Okay, ich bitte um Entschuldigung. Wollen Sie einen Drink? Scotch. Danke. Ich habe ein Problem, Mr. Marlow. Okay. Ich habe einen Schuldschein über 100 Riesen angenommen. Und jetzt ist der Kerl verschwunden. Charles Nichols. Er hat gern hier gespielt. Hier ist der einzige Ort in der Nähe von Poodle Springs, an dem Glücksspiele erlaubt sind. Wieso haben Sie ihn angenommen? Er war immer gut für die Kohle. Ein Haufen Geld in der Familie. Mal von Clayton Blackstone gehört? Schon möglich. Carroll Mining Corporation? Ich weiß nicht genau. Helfen Sie mir. Clayton Blackstone will aus Poodle Springs eine Geschäftsstadt machen. Bürogebäude, Warenhäuser, Hotels, er hat sogar die Zeitung gekauft. Charles Nichols ist sein Schwiegersohn. Er lebt in Poodle Springs. Wer? Charles natürlich. Mit Claytons Tochter. Sie wohnen in einem tollen Haus am Tamarind Drive. Das ist dort, wo alle reichen Nutten mit ihren gemieteten Ehemännern leben. Ich wohne auch dort. Oh, Entschuldigung, Marlow, hab's nicht so gemeint. Schon in Ordnung. Okay, in der Familie ist Geld. Ich kassiere niemanden ab. Ich suche nur Leute. Ich will ja auch nicht mehr. Der Mann schuldet mir 100 Riesen. Und meine Bosse mögen sowas überhaupt nicht. Ich will damit bloß sagen, das sind ziemlich harte Burschen. Die brechen öfter jemanden die Knochen, als sie furzen können. Und bei Ihnen ist es andersrum. Marlow, Sie müssen mir helfen. Mrs. Marlow ist draußen, Mr. Marlow. Danke, Tino. Oh, wie sieht sie aus? Sehr gut, Sir. Danke, da hast du recht, Tino. Darüber sollten wir uns unterhalten. PJ Parker garantiert eine langfristige Einbindung in die Projekte. Wir haben das schon in Florida, in der Karibik und in Mexiko bewiesen. Wir möchten Ihnen und Ihren Frauen Porto Durango gerne an einem verlängerten Wochenende zeigen.
Aber natürlich, Herr Bürgermeister, auch ohne Ihre Frau. Ja, wir wissen darüber Bescheid. Blackstones Geschäfte bringen sehr schnellen Gewinn. Mhm. Ja, könnte ich. 7 Uhr? Ja, ich mag mexikanisch. Ich komme hin. Ich habe von Blackstone gehört. Von wem? Manny Lipschutz. Er hat mir heute einen Auftrag gegeben. Du hast einen Auftrag? Was für einen Auftrag? Jemanden zu suchen. Erzähl mir von Blackstone. Clayton ist wirklich sehr, sehr reich. Reicher als dein Dad? Nein, so reich nicht. Aber Blackstones Firma will Poodle Springs aufkaufen. Du meinst Caravan Mining? Das ist doch seine Firma. Ja, Und, weißt du über Caravan Mining Bescheid? ja, natürlich. Also Blackstone kam als erster hierher. Und jetzt sitzt er auf einem Vermögen. Was ist dran an Poodle Springs? Es ist nur ein Geschäft, Philipp. Was interessiert dich daran? Also zum Beispiel ist der Mann, den ich suche, mit Blackstones Tochter verheiratet. Muffy Blackstone? Miriam Nichols verheiratet mit Charles Nichols. Ich habe sie gekannt. Wir waren Nachbarn in L.A. Ihre Mutter ist vor 7 oder 8 Jahren im Swimmingpool ertrunken. Es war schrecklich. Blackstone und die tote Frau im Pool. Daran konnte ich mich nicht erinnern. Sie ging nachts noch schwimmen und am Morgen war sie tot. Muffy hat sie gefunden. Sie wurde angeklagt und stand vor Gericht. Aber der Fall ist abgewiesen worden. Das musst du dir mal vorstellen, die arme Muffy. Ich mache mir einen Bullshot, Mr. Marlowe. Möchten Sie auch einen? Nein, danke. Ich trinke meinen lieber unverdünnt. Wodka pur also. Laura sagt, sie kannten sich. Natürlich. Ich bin auch in Los Angeles aufgewachsen. L.A. ist eine große Stadt. Unsere Familien sind reich. Das macht die Welt kleiner. Ich suche nach Ihrem Mann. Wirklich? Ich soll ihn im Auftrag eines Mannes finden, dem er $100.000 schuldet. Das ist absurd. Mein Klient sagt, Ihr Ehemann hätte Schulden in seinem Casino gemacht und ihm einen Schuldschein über diesen Betrag gegeben. Charles hat noch nie gespielt und er würde auch niemandem Schuldscheine geben. Er bezahlt für das, was er kauft. Sicher. Kann ich das auch von ihm hören? Charles arbeitet im Moment, aber ich weiß nicht wo. Arbeitet? Charles ist sehr stolz. Er hat seine Arbeit behalten. Er würde nie von meinem Geld leben wollen. Mrs. Nichols, ich würde ihn gern sprechen. Wann glauben Sie, dass er zurück ist? Er ist oft ein paar Tage lang weg. Wie viele Künstler wird er. Manchmal unruhig. Braucht Veränderungen. Aber er kommt immer wieder zurück, weil er mich auch braucht. Ist das Ihr Ehemann? Ja. Sie sollten wissen, wie das mit der Liebe ist. Sie haben doch gerade geheiratet. Charles ist alles für mich. Alles, was ich will und jemals wollte. Ist Arnie da? Hier ist Marlowe, Mrs. Burns. Schade. Würden Sie ihm sagen, dass ich ihn wegen Larry Victor sprechen wollte? Nein, ich bin auch da, Mrs. Burns. Entschuldigung, ist nicht so wichtig. Tut mir leid, danke. Ja, sicher. Gute Nacht, Mrs. Burns. Hallo, Schätzchen. Na, wie war's? So, als wenn du einer Gruppe Rotariern erzählen würdest, wie man reich wird, wenn man die Baugesetze für PJ Parker ändert. Wie geht's, Muffy? Ich muss nach L.A. Nach L.A. zurück? Wann? Sofort. Wenn ich dort aufwache, kann ich morgen schon wieder hier sein. Warum? Weil dort der Mann ist, den ich suche. Muffys Ehemann? Ja, Muffys Mann, Mr. Charles Nichols. Woher weißt du, dass er dort ist? Naja, weil er sich da Larry Victor nennt, aber Muffy weiß nichts davon. Du meinst der Fotograf? Du wolltest den Fall nicht weiterverfolgen. Das tue ich nicht. Hier geht's um den Fall Charles Nichols. Gerade sagtest du, Charles Nichols und Larry Victor sind derselbe. Ja, genau. Ist das nicht toll?
Laura, mein Klient sagt, dass Charles ihm 100 Riesen schuldet. Ich würde gern mit Larry darüber reden. Ich halte ihn nämlich nicht für einen Spieler. Der Bürgermeister hat mir von deinem Mr. Lipschutz erzählt. Solche Fälle wolltest du doch nicht mehr übernehmen. Er hat einen Club. In meiner Branche liegt Manny Lip etwa im Durchschnitt. Versuch's in einer anderen Branche. Meinst du vielleicht Ferien dort? Soll das irgendwas bedeuten? Nein, ich habe mich nur erschreckt. Wenn wir streiten, sag mir bitte, worüber. Nein. Wir streiten uns nicht. Okay? Du siehst das nicht ganz richtig. Es ist mein Job, mit den Leuten zu reden. Ich könnte bis Mittag alles erledigen. Ich rufe dich an. Erzähl nicht, dass du anrufst, wenn du es nicht tust. Ich hätte nur Angst. Ich schwör's. Um 1. Weißt du, ich muss nicht unbedingt gleich los. Entschuldigung. Larry, in 10 Minuten ist die Polizei in Ihrem Büro. Nennen Sie mir eine Bar hier irgendwo in der Nähe. Gut, wir sehen uns in einer Stunde. Ein Schuss, Kaliber 25. Komm mit. Ich dachte, wir hätten eine Abmachung. Es geht um einen Fall aus Poodle Springs, ein vermisster Mann. Wer wird vermisst? Charles Nichols. Und wer ist das? Er ist unter anderem mit der Tochter von Clayton Blackstone verheiratet. Vielleicht hast du von ihm gehört. Ja, ich habe von ihm gehört. Ich habe so eine dicke Akte über ihn. Ist er dein Klient? Nein. Wer dann? Das ist vertraulich, Arnie, und das weißt du. Hier geht's um Mord, Marlow. Um 2 Morde. Schon Verdächtigen? Hatten wir, aber sie ist ja erschossen worden. Weißt du, ich frage mich immer noch, wen Kraus von seinem Wagen aus angerufen haben könnte. Das waren sein Büro, sein Arzt und das Passada in Silver Lake. Das Passada? Ja, das ist ein als Motel getarntes Bordell. Was zum Teufel tust du hier? Und was hat Blackstones Schwiegersohn mit Larry Victor zu tun? Lass mich ihn suchen, Arnie. Du kriegst ihn als Geschenk von mir, wenn er euer Mann ist. Lass von dir hören. Eine tote Frau saß hinter ihrem Schreibtisch. Lola Faithful. Während sie nach Spuren suchen, werden die Bullen sie mit Vergnügen in den Knast sperren. Sie könnten mir auch sagen, was sie wissen. Dann kann ich Ihnen vielleicht helfen. Großer Gott. Nur keine Eile. Aber ich übergebe sie der Polizei, wenn sie nicht reden. Wieso nicht gleich? Keine Ahnung. So, Jungs. Hier. Also, erzählen Sie mir von Lola. Ich habe sie jahrelang nicht gesehen. Sie haben sie vor ein paar Wochen in Sam's Hofbräu getroffen. Sam's Hofbräu? Ja, sie hat Ihnen ein Foto gezeigt. Ein Foto gezeigt? Wiederholen Sie nicht immer alles, was ich sage. Ich bin Ihnen nach Hause gefolgt. Ihre Freundin hatte das Essen fertig, Sie haben mir ein Radio geschenkt und mit ihr getanzt. Das ist meine Frau, Angel. Ist Miriam Nichols Ihre Frau? Miriam Nichols? Ich bat Sie, das nicht zu tun. Wer ist Miriam Nichols? Sie ist mit Charles Nichols verheiratet und Charles Nichols sind Sie. Oh Gott. Also, soll ich jetzt Larry oder Charles zu Ihnen sagen? Ganz schöner Schlamassel, hm? Mord hat das so an sich. Du denkst, du hast alles unter Kontrolle, dann geschieht ein Mord und einiges kommt raus. Wissen Sie Bescheid? Übereinander? Nein, niemand weiß es. Das würde Angel umbringen. Sie ist illegal hier. Die Einwanderungsbehörde war hinterher, also habe ich sie geheiratet. Sie sind ein netter Bursche. Tja. Wie viel haben Sie beim Spiel verloren? Wovon sprechen Sie? Sie haben jemandem einen Schuldschein über $100.000 gegeben. Wer erzählt sowas? Ich spiele nicht. Okay. Haben Sie
Den Bullen erzählt, dass Sie mich mit Lola in Sams Bar gesehen haben? Nein, noch nicht. Ich glaube nicht, dass Sie jemanden umbringen. Und Sie scheinen schon genug Ärger zu haben. Sie hat sie erpresst. Woher haben Sie das? Manchmal finde ich etwas. Machen Sie immer noch Nacktfotos? Nein, nicht mehr. Früher gab es einen Haufen Geld dafür. Jetzt kriegen Sie die an jedem Zeitungsstand, neben den Rätselheften. Erzählen Sie von Lola. Sie war das Hausmodel, eine Art Assistentin. Mit Schlüssel fürs Büro. Glaub schon. Wir hatten keinen Kontakt mehr, seit ich aus dem Pornogeschäft bin. Bis sie rausgekriegt hat, dass aus Larry Victor Charles Nichols mit einer reichen Ehefrau geworden ist. Sie dachte, Sie würden ihr Geld geben, wenn sie über ihre frühere Arbeit schweigt. Wo leben Sie, Mr. Marlowe? Sowas interessiert heutzutage keinen mehr. Was ist das? Das ist meine Frau. Muffy? Ja. So haben wir uns kennengelernt. Ich meine, sie hat es nicht für Geld gemacht. Sie hatte Spaß dran. Unterschätzen Sie Muffy nicht, Mr. Marlowe. Dr. Kinsey müsste sonst ein neues Buch schreiben. Also, Lola hat das Foto aus ihrem Büro gestohlen und wollte es Ihnen verkaufen. Ja, sie hatte noch das Negativ, aber was sollte sie damit tun? Jemand denkt eine ganze Menge. Kommen Sie rein. Ich bin unordentlich, aber setzen Sie sich. Die Bullen werden Ihr Haus beobachten. Ich meine Larrys Haus. Die wissen nicht, dass Sie Charles sind. Ich habe es Ihnen nicht gesagt. Bleiben Sie hier. Ich bin gleich zurück. Ich fahre Sie dann nach Hause. Sie fahren mich nach Poodle Springs? Ich wohne dort. Marlowe. Ach du Scheiße, Sie sind der Schwiegersohn. Tun Sie das deshalb? Ich bin Garcia, das ist JD. Er sieht im Hellen größer aus. Wir kommen von Mr. Clayton Blackstone. Er würde gerne mit Ihnen reden. Ich stehe im Telefonbuch. Soll ich ihm irgendwas abschießen, Eddie? Wenn Sie eine Waffe tragen, muss ich Sie leider an mich nehmen. Okay, also, Sie waren mit uns. Keine gute Idee. Wer fährt mich dann wieder zurück? Wenn Sie wieder zurückfahren, werden Sie es wissen. Warten Sie hier. Ich kann ja ein bisschen lesen. Das sind Attrappen. Ach du lieber Himmel. Ich muss telefonieren. Vergessen Sie es. Nein, nein, ich muss meine Frau anrufen, sonst macht sie sich Sorgen. Halten Sie die Klappe. Mr. Blackstone, er ist hier. JD sagt, das ist der Kerl, der in dem Haus in Willoughby war. Warum? Eine gewisse Lola ist in einem Fall aufgetaucht, den ich bearbeitet habe. Sie wohnte dort. Und? Und wieso interessiert Sie das? Eddie sollte Ihnen vielleicht Manieren beibringen. Sie sollten mich nicht einschüchtern, sondern Informationen mit mir austauschen. Vielleicht können wir uns gegenseitig helfen. Sie wissen, dass Lola Faithfull tot ist. Ich habe sie gefunden. Sie? Ja. Und ich wüsste gern, wer sie erschossen hat. Die Polizei denkt, der Fotograf. Er ist dafür nicht der Typ. Also kennen Sie ihn? Ich kenne eine ganze Menge Leute. Auch Ihre Tochter. Was hat sie damit zu tun? Sie ist verheiratet. Mit dem Fotografen. Ich bin engagiert worden, um Ihren Schwiegersohn Charles Nichols zu finden. Dann stellte sich heraus, dass ich ihn schon kenne. Nur nennt er sich Larry Victor. Wer hat Sie engagiert? Sie, Mr. Blackstone. Sie haben mich nicht ausgesucht, aber Ihnen gehört der Agony Club in Poodle Springs. Benny Lipschulz hat mir eine Geschichte über einen Schuldschein erzählt. Und ich bin drauf reingefallen. Charles fing damit an, häufig von zu Hause wegzubleiben. Meine Tochter war sehr besorgt. Aber ich will, dass meine Tochter glücklich ist. Ja, kann ich verstehen. Wie viel zahlen Sie Charles, damit er bei ihr bleibt? Ich gebe ihm einen bestimmten Betrag. Er ist nicht besonders erfolgreich. Wahrscheinlich verdient er doppelt so viel wie ich. Das meinte ich damit. Ich denke, dass Sie auch Paul Krause engagiert haben, um Lola zu beschatten. Warum sollte ich Lola beschatten lassen? Weil Lola versucht hat, ein Nacktfoto ihrer Tochter zu Geld zu machen. Aber das genügt nicht, um zu erklären, warum Sie sich so viel Umstände machen, um mit mir zu sprechen. Was wusste Lola über Sie, Blackstone? Meine Tochter ist nach dem Tod ihrer Mutter sehr krank gewesen. Sie hatte einen Nervenzusammenbruch. Ihr Verhalten war extrem.
Sie sollten Ihren eigenen Fall weiterverfolgen. Wissen Sie, wo mein Schwiegersohn ist? Was denken Sie jetzt von Charles, nachdem wir wissen, dass er Larry ist? Miriam liebt ihn. Und solange das der Fall ist, werde ich ihn unterstützen. Ich werde für ihn da sein, wenn ihm jemand an den Kragen will. Das hätte er sicher sehr gern. Er ist in meiner Wohnung. Ich werde ihn nach Hause fahren. Oh, Sie sind interessant, Mr. Marlowe, aber verlassen Sie sich nicht auf mein Interesse. Ich weiß, wen Sie geheiratet haben, aber rechnen Sie nicht damit, dass Ihnen das was nützt, wenn es drauf ankommt. Eddie, du kannst ihn nach Hause bringen. Und er kann die Kanone zurückhaben. Übrigens, ich habe Paul Krause nicht engagiert, aber ich wüsste gern, wer das war. Für die Information bezahle ich. Sie erreichen Eddie unter dieser Nummer. Oh. Kann ich mal telefonieren? Ein Ortsgespräch? Können Sie es sich leisten? In der Halle. Sie sind ein toller Typ, Marlowe. Das muss ich zugeben. Hier kommen Sie, Sir. Worauf wartest du noch? Komm jetzt hier mal rein. Hi. Wollen Sie ein Zimmer? Nein. Ich bin ein Freund von Paul Krause. Sie haben es wahrscheinlich in der Zeitung gelesen. Ja, hat mir auch sehr leid getan. Ich nehme an, dass Sie ihn gut gekannt haben. Sie scheinen eine ganze Menge anzunehmen, Kumpel. Was wollen Sie? Eigentlich habe ich ihn nicht sehr gut gekannt. Er hat nur angerufen und Zimmer bestellt. Er hat ein Mädchen hier, nicht wahr? Ich hörte, sie ist was Besonderes und wollte ihr mein Beileid ausdrücken. Beileid? Heißt das jetzt Beileid? Also, Sie wollen die kleine Vögel, ne? Was dagegen? Wozu hat man Freunde? Es ist offen. Mach's dir gemütlich. Danke. Ich mach mich bloß noch ein bisschen hübsch für dich. Klar. Also, Mister. Was für eine Art Spaß wollen wir haben? Hm? Was ist mit Ihnen los? Heißen Sie Angel? Woher wissen Sie das? Ich bin ein Freund von Larry. Larry hat viele Freunde. Ja. Es kostet $25. Extras kosten Aufpreis. Und ich küsse nicht. Ich will nur mit Ihnen reden. Kostet trotzdem 25. Und ich möchte, dass Sie mit mir reden. Ist gut. Sagen Sie, nach was Ihnen ist. Sie brauchen das nicht zu tun. Ich möchte mit Ihnen über Paul Krause reden. Wer sind Sie? Privatdetektiv. Ich kann Ihnen überhaupt nichts sagen. Ivan! Ivan? Bist du irgendwo da unten? Komm rauf! Schaff mir sofort den Kerl vom Hals. Hast du gehört? Ich brauch dich hier oben. Ivan! Jetzt komm endlich! Wussten Sie, dass Larry noch eine Ehefrau hat? Sie meinen diese Schlampe in Poodle Springs? Die bringt Larry und mir $2000 im Monat ein. Larry? Marlowe, danke für alles. Philipp? Hallo, Schatz. Was machst du hier? Hey, komm her. Es ist kalt hier.
Kälter als in der Stadt. Du bist irgendwie anders. Stimmt. Ist alles in Ordnung? Hast du Muffys Mann gefunden? Ich habe ihn gefunden. Erinnerst du dich noch? Ich habe dir von einem Paar erzählt, das zur Radiomusik getanzt hat. Für den Kerl habe ich die Lizenz riskiert. Er ist eher ein Zuhälter als ein Lügner und sie ist eine drogensüchtige Nutte. Aber sonst haben sie mich nicht zum Narren gehalten. Muffy hat vorhin angerufen. Sie war betrunken. Ja? Mr. Marlowe? Entschuldigen Sie, dass ich Sie störe. Schon gut, Mrs. Nichols. Haben Sie meinen Mann gefunden? Ich weiß nicht, wo er ist. Da ist etwas, das ich Ihnen nicht gesagt habe. Charles hatte... Er hat eine Freundin in Los Angeles. Woher wissen Sie das, Mrs. Nichols? Er wollte mir nicht sagen, wer sie ist. Aber bitte, Sie müssen ihn finden und ihm sagen, dass es mir nichts ausmacht. Ich will ihn bloß zurückhaben. Es gibt nichts, was ich nicht für ihn tun würde, verstehen Sie? Ja, ich fange an zu verstehen. Sie haben Paul Krause engagiert, um Ihren Mann beobachten zu lassen. Ich konnte die Ungewissheit nicht länger ertragen. Ja, das kann ich verstehen. Tut mir leid. Ich denke, ich werde meinen Klienten aufsuchen und den Fall abgeben. Es ist spät. Genau, richtig für den Agony Club. Ich krieg noch $100 plus Spesen. Ich gebe dir 200. Ich bin in einer Stunde wieder da und mach alles, was du willst. Ich würde dir gern glauben. Ich schwör's dir. In einer Stunde. Du kannst dich darauf verlassen. Mir wirklich leid. Mir auch, Harvey, aber wenn Sie ihn hier behalten, können Sie Ihren Polizeijob vergessen, bevor die Stadt zu Ende gebaut worden ist. Danke. Hallo, Schätzchen. Noch ein dummer Zufall. Ich möchte nicht darüber reden. Ich will nicht, dass du gehst. Ich bitte nicht darum. Auch nicht, wenn du mich bittest. Das war jetzt unvernünftig. Ach,
Du bist wohl der Einzige, der vernünftig ist. Laura, wenn in meinem Geschäft ein Klient ermordet wird, sieht es nicht gut aus, wenn man einfach aufhört. Und aus dem Grund muss ich zurück nach L.A. Vielleicht solltest du dort bleiben. Ich verstehe, es tut mir leid. Mir tut's auch leid. Weißt du, als ich verdächtigt wurde, hast du den Bullen erzählt, dass wir im Bett waren. Darüber wollte ich schon längst mit dir reden. Ich war nicht im Bett, ich war im Büro. Ich brauche kein falsches Alibi. Es war nicht falsch. Laut Autopsiebericht war Kraus schon mindestens 4 Stunden tot. Ich wollte nicht darüber diskutieren. Ich liebe emanzipierte Frauen. Nein, nein, heute nicht. Komm her. Mr. Larrys Freund. Du erinnerst dich? Keine Ahnung, wo er ist. Ich bin deine Fee. Ich weiß nichts. Kommt dir das bekannt vor? Ich bin Privatdetektiv. Ich arbeite für Mrs. Nichols in Poodle Springs. Sie will wissen, was ihr Mann in L.A. tut. Er hat seinen Namen auf Larry Victor geändert und hat noch eine Frau. Erinnerst du dich, wer dir das gesagt hat? Es war Paul Kraus, hä? Was wollen Sie überhaupt? Was wollte Paul Kraus? Er hat sie hier angerufen. Jetzt können wir uns unterhalten. So, über was denn? Über dich. Ich muss mal auf die Toilette. Okay, Mister? Na klar, aber nach mir. Ich brauche meine Medizin. Bitte. Komm, nicht so eilig. Was hat Kraus gewollt? Geld? Er war ein Freier. Das ist alles. Ich habe die Sachen gemacht, die ihm gefallen haben. Ah, nein. Ich kann Ihnen wirklich nichts sagen. Das Ding scheint auszulaufen. Nein, bitte. Ich sag Ihnen alles. Ich sag's Ihnen. Was hat Kraus gewollt? Es war, wie Sie gesagt haben. Er hat rausgekriegt, dass Larry noch eine Frau hatte. Und durch sie hatte der 2000 im Monat. Wie viel wollte er für sein Schwein? Die Hälfte. Er wollte die Hälfte von dem Geld. Geben Sie mir die Spritze. Oh. Ja, er war ziemlich gierig. Und mit der Hälfte von dem Geld hättest du dir eine ganze Menge Drogen kaufen können. Habe ich recht? Also hast du dich an einem ruhigen Ort mit ihm verabredet. Du hattest eine kleine Pistole zu deinem Schutz. Aber ich glaube nicht, dass du sie je benutzt hast. Also hast du einen Probeschuss abgefeuert, um zu sehen, wie das Ding funktioniert. Und dann hast du gewartet. Du hast ihn mit einem Schuss getötet. Dann bist du zu Larry ins Büro gefahren. Du hast ihm eine Pistole gegeben, aus der 2 Schuss abgefeuert worden waren. Larry war's. Nein, Larry war nicht mal dort. Sonst hätte er gewusst, dass Kraus mit einem Schuss getötet wurde. Larry hat versucht, dir ein Alibi zu geben. Er hat sich gedacht, Kraus könnte jemanden aus seinem Auto anrufen. Jemanden aus seiner Branche. Also rief er mit verstellter Stimme an. Er wusste nicht, dass jedes von dem Autotelefon geführte Gespräch registriert wird. Großer Gott, Marlow, hören Sie überhaupt zu? Das ist ein super Geschäft und für Sie springt dabei was raus. Okay. Okay. Ja. Warum hat er mich ausgesucht? Über Sie stand was in der Zeitung. Los, komm! Los ist doch offen. Ja, ich weiß.
Ist er wirklich geheiratet? Sie ist in Zimmer 209. Wir können sie abholen, bevor der Stoff aufhört zu wirken. Was ist das? Ich habe sie von Angel. Das hat es so schwer gemacht. Paul Krause und Lola wurden aus der Nähe mit einer 25er erschossen. Es sollte dieselbe Pistole sein, aber sie ist es nicht gewesen. Ich erkläre dir, wie sie es gemacht hat, wenn es dich interessiert. Ja, das würde es schon. Jedenfalls, wenn ich den Fall noch hätte. Er ist nach oben gegangen? Ja, der Fall wird gelöst, und zwar von ganz oben. Tatsache ist, dass Larry Victor uns heute Morgen angerufen und alle 3 Morde zugegeben hat. Krause, Lola und Minnie Lipschulz. Danach ist er mit seinem Auto auf dem Pacific Highway über eine Klippe ins Meer gestürzt. Ihr habt das Auto gefunden? Mhm. Und auch seine Leiche? Noch nicht. Und? Glaubt ihr, dass er im Wagen war? Ja. Und glaubst du, dass Cassius Clay Sonny Liston besiegt? Hat der Vogel Lola gehört? Ja, genau. Denkst du, er wird reden? Niemand will ihn haben. Und wir haben hier kein Tierheim. Noch nicht. Ich hab was für dich. Meinen Papagei zu ärgern. Hier. Muffy, in der Nacht, als ihre Mutter ertrunken ist. Danke. Also, was haben Sie? Wäre Mr. Blackstone hier, dann wären Sie tot. Wie lange sind Sie bei Blackstone? 31 Jahre. Dann gehören Sie ja fast zur Familie. Miss Muffy hat Sie wahrscheinlich ganz schön auf Trab gehalten. Ja. Seit sie laufen konnte, ist immer was los gewesen. Alkohol, Kerle, Drogen. Sie hat lange gebraucht, normal zu werden. Ich habe sie mal in die Schweiz begleitet, zu einem Arzt. Der hatte einen Ausdruck dafür. Schizoid? Ein längeres Wort. Nichts hat geholfen. Dann traf sie Charles. Ja, Liebe, das ist das Wort. Der Kerl ist ein Spinner, aber Muffy weiß das nicht. Und wenn sie es weiß, ist es ihr egal. Mr. Blackstone ist es auch egal. Sie lebt unerkannt in Poodle Springs, weg von der Straße, sicher. Ihrer Mutter hilft das nicht mehr. Was geschah in der Nacht, als sie im Pool ertrank? Was wollen Sie eigentlich? Ihren Boss sehen. Sie haben Nichols gefunden. Aber wenn ich Sie wäre, dann würde ich verschwinden. Charles Nichols ist auch verschwunden. Er hat jeden Mord gestanden, der ihm einfiel. Und dann ist heute Morgen sein Auto im Meer gefunden worden. Tut mir leid, das zu hören. Das ruiniert Muffys Tag. Andererseits könnte er in Mexiko sein und sich einen Bart wachsen lassen. Das ändert nichts. Ja.
Sie haben wohl kein Zuhause, oder? Ah, Mrs. Nichols. Laura sagte, dass ich Sie hier finde. Sie haben sich einen weiten Weg gemacht. Was ist das? $5.000. Ich möchte Sie beauftragen, meinen Mann zu suchen. Ich will Ihr Geld nicht, Mrs. Nichols. Ich will den Auftrag nicht. Sie wissen etwas über Charles, das Sie mir verschwiegen haben. Ich hätte gern einen Drink. Wodka, wenn's geht. Am Eingang putzt eine Frau die Stufen. Ja, ganz richtig. Aber es regnet. Tja, was soll ich sagen? Es gibt eben sauber und es gibt rein. Was ist das? Ein Foto von Ihnen, das vor 8 Jahren vor dem Büro des Untersuchungsrichters gemacht wurde. Wozu haben Sie es? Um es mit diesem hier zu vergleichen. Oh. Ja, Sie sind es. Lola Faithfull hatte es. Lola Faithfull? Sie wollte Charles für sich allein haben. Nein, das war es nicht. Sie wollte ihn erpressen. Sie wollte ihn mir stehlen. Das hat Ihnen Paul Krause erzählt. Er hat ihn mit ihr in einer Bar gesehen. Krause hat einen Fehler gemacht. Das war geschäftlich. Sie machen einen Fehler, Mr. Marlowe, das versichere ich Ihnen. Na schön. Aber die Polizei glaubt das nicht. Oh. Also, was weiß ich? Wollen Sie jetzt Ihren Drink? Sie tragen immer etwas Langärmliches. Ich nehme an, Sie tun das aus Befangenheit. Ich trage langärmelige Sachen, weil mir kalt ist. Also, wenn es noch nicht zu spät dazu ist, darf ich mein Angebot wohl zurückziehen. Mrs. Dubrowski, wie geht's Ihnen? Ja. Ich wollte Sie um einen kleinen Gefallen bitten. Ich werde von einem Wagen abgeholt in ungefähr einer Stunde. Es ist ein schwarzer Caddy. Hi, Eddie. Mafia hat nicht viel Zeit verschwendet. Sie fahren mit uns. Ist ja ganz neu. Wie komme ich dann zurück? Schon gut, schon gut, schon gut. Hallo, Mrs. Nichols. Meine Tochter sagt, dass Sie Beschuldigungen gegen Sie erheben. Es ist alles gelogen. Muffy, überlass das mir.
Marlo, meine Tochter ist sehr krank. Nach dem Tod ihrer Mutter war sie verzweifelt. Sie hat sich die Pulsadern aufgeschnitten. Ja, sie war die perfekte Tochter. Ein ruhiges, schüchternes Kind. Ja, das habe ich gelesen. Das haben Sie den Zeitungen erzählt. Diese Nacht hat sie verwandelt. In das? Ich glaube Ihnen das nicht. Dieses Foto ist älter, weil Ihre Handgelenke ohne Narben sind. Darum war es so wichtig für Sie. Es wurde vor diesem hier aufgenommen. Wenn der Richter gewusst hätte, was Muffy an Samstagabenden zu tun pflegte, wäre sie nie davon gekommen. Sie hören nicht auf gute Ratschläge. Sie ist so gemein zu mir gewesen. Was hat Ihnen Ihre Mutter angetan? Mom hat versucht, mir Charles wegzunehmen. Sie wollte alles kaputt machen. Alle wollten es kaputt machen, nicht wahr? Ja, Auch Manny Lipschulz. ja. Er hat Lügen über Charles erzählt. Er hat gesagt, Charles würde spielen und seine Schulden nicht zahlen. Aber jetzt wird Charles sehen, wie sehr ich ihn liebe. Und Lola Faithful. Ja. Muffy, es gibt nichts, was ich nicht wieder in Ordnung bringen könnte. Charles liebt mich. Und er wird euch das auch sagen. Warum hat ihn noch nicht gefunden? Er ist tot, Muffy. Sein Wagen ist über eine Klippe ins Meer gestürzt. Nein. Er wird nicht wieder zurückkommen. Nein. Liebling. Nein! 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 Wie sehen Sie es? Sie hat 2 Menschen getötet. Und auch ihre Mutter. Ich kann sie nicht einfach so davonkommen lassen. Und ich kann sie nicht ausliefern. Ihr habt meinen Mann umgebracht! Ihr alle! Ich hab's nicht kommen sehen. Eine halbe Sekunde. Ich war eine halbe Sekunde zu spät dran. Ja und nein. Hey, bleib ruhig, bleib ruhig. Hier kannst du nichts mehr tun. Was ist mit ihm? JD? Das war für Lolas Katze. Blackstone hat sich besser um mich gekümmert, als ich mich um ihn. Was werden wir jetzt machen, Eddie? Ich habe kein Problem mit Ihnen, Marlo. Sie und ich tun, was wir tun müssen. Ich werde hier aufräumen und Sie bei sich. Bei mir? Parker, Sie gehören doch zur Familie, oder? Kann ich bitte Ihren Hut haben, Sir? Ich denke nicht, dass ich bleiben werde. Trotzdem vielen Dank. Philipp! Philipp, kommen Sie. Laura wird sich sehr freuen. Ich versuche, Mr. Parker zu überreden, auch dazu zu kommen, aber Sie wissen ja, wie er ist. Ständig beschäftigt. Oh, ich muss mich leider einen Augenblick entschuldigen, Philipp. Hallo, Rodney. Ich freue mich wirklich, dass Sie kommen konnten. Ich habe schon befürchtet, dass Sie absagen müssen. Laura wird sich sehr freuen.
Mr. Parker. Ich bin Philip Marlowe. Lauras Ehemann? Sollten Sie nicht den Gastgeber spielen? Sollte es genau richtig. Die Idioten da drin, die sich meine Kunstsammlung ansehen, sind mir egal. Ich habe sie nicht eingeladen. Darum schwimme ich lieber. Wenn man etwas tun soll, zu dem man keine Lust hat, wirkt Wasser beruhigend. Bringt dann wieder in Form. Ja, kann sein. Soll ich mit reinkommen oder wollen wir uns im Poolhaus unterhalten? Ein gutes Jahr. Was sagen Sie? Ja. Aber es ist noch nicht vorbei. Sie gottverdammter Mistkerl. Ich habe euch ein Haus geschenkt. Sie haben es Laura geschenkt. In Poodle Springs. Was ist mit Ihnen und Poodle Springs? Es ist auch nicht anders als andere hübsche kleine Wüstenorte. Nur liegt es direkt vor Nevada. Also werden Sie es Nevada einverleiben, wo Glücksspiel nicht illegal ist. Und wie haben Sie sich das vorgestellt? Sie versetzen die Grenze. Ja, Poodle Springs, Nevada. Ist das legal? Was der Präsident gutheißt, verstößt nicht gegen das Gesetz. Sehen Sie, Philipp, alle Beteiligten wollen etwas ganz Bestimmtes. Und was will der Präsident? Kalifornien. Er hat in Kalifornien letztes Mal ganz knapp verloren. Poodle Springs, alle haben die Republikaner gewählt. Das nächste Mal wählen sie in Nevada. In Nevada kriegen die Gewinne der Casinos. Und was kriegt Kalifornien? Das P. Jackson Parker Museum für moderne amerikanische Kunst. Also ist Poodle Springs jetzt eine Goldgrube. Sie bringen Ihre Investoren und teilen sich mit Blackstone die Milliarden. Oh, Clayton ist nicht mein Partner. Nein, nicht auf dem Papier. Aber er ist Ihr Partner. Wir sind befreundet. Wie Hund und Katz. Er ist ein guter Freund und ich freue mich, dass es ihm gut geht. Also, gut geht es ihm im Moment nicht. Er hat vor einer halben Stunde eine Kugel ins Herz gekriegt. Murphy hat ihn getötet. Dann hat Eddie Garcia Murphy erschossen, als sie mir auch eine Kugel verpassen wollte. Verstehe. Weiß das sonst noch jemand? Noch nicht. Kann ich telefonieren? Philipp, Sie haben eine schöne Frau, die Sie liebt. Und Sie haben ein gutes Leben vor sich. Was bei Blackstone passiert ist, ist eine private Tragödie. Aber nicht Ihre und nicht Lauras. Ihre schon, wollen Sie sagen. Sie wollen das nicht verstehen, oder? Wir wollen uns morgen noch einmal sehr früh mit dem Präsidenten treffen. Und veröffentlicht wird es anschließend. Sicher nicht, wenn er die Geschichte beim Frühstück liest. Er wird sie nicht lesen. Nicht morgen. Verstehen Sie, Philipp? Ich bitte Sie als Vater. Oh, oh. Ich fürchte, jetzt habe ich wirklich Ärger. Sie hat mich gefunden. Tja, ich denke, ich gehe mich jetzt anziehen und diese Leute begrüßen. War nett, mit Ihnen zu reden, Philipp. Entschuldigt mich bitte. Philipp? Hallo, Schatz. Ich hatte gehofft, dass du kommst. Ich hab dich vermisst. Du sollst mich auch vermissen. Was hat dein Vater dir erzählt? Dass du der Richtige für mich wärst? Er sagte, du wärst klug. Hat er erwähnt, dass ich bei Blackstone war? Nein. Müssen wir über Blackstone reden? Ja. Wusstest du, dass dein Vater Blackstone in der Hand hatte? Das ist rein geschäftlich. Es ist geschäftlich und er stinkt. Wir sollten uns davon nicht beschmutzen lassen. Beschmutzen? Was meinst du damit? Nur ein Wort. Darling, du bist wunderbar und mutig. Und ich liebe dich. Aber manchmal lebst du in einer anderen Welt als der Rest von uns. Es gibt kein sauberes Geld. Irgendjemand ist irgendwo schon damit betrogen worden, bevor es in deine Hände kommt. Du willst mein Geld nicht, nimmst aber welches von Manny Lipschutz. Dann kommst du nach Hause, wo dich ein warmer Pool und ein kalter Wodka erwarten.
Erklär mir das. Wenn ich mal nicht so müde bin. Ich muss jetzt gehen. Vielleicht bin ich doch nicht so klug, wie dein Vater gehofft hat. Wann sehen wir uns wieder, Philipp? Das liegt an dir. Du weißt, wo du mich findest. Gute Nacht, Mrs. Marlowe. Wer ist denn gestorben? Ich dachte, Sie wären bei einer Beerdigung gewesen. Sah wie ein Auto aus, mit dem man zum Friedhof fährt. Oh, der schwarze Cadillac. Nein, es war keine Beerdigung. Oh. Gute Nacht, schlafen Sie gut. Gerade erreicht uns eine Meldung über einen Doppelmord in Clayton Blackstones Haus. Blackstone und seine Tochter Miriam Nichols sind Opfer eines Schusswechsels geworden. Lieutenant Arnie Burns vom Los Angeles Police Department hat inzwischen erste Ermittlungen am Tatort aufgenommen. Nachdem er den Anruf eines nicht genannten Informanten erhalten hatte, begab sich Lieutenant Burns am Guten Morgen. Hallo. Arme Muffy. Entschuldige. Philipp Marlowe? Tut mir leid, ich übernehme keine Scheidungsfälle. Schon in Ordnung. Willst du eine Scheidung? Nein. Was hast du Dad gesagt? Dass ich bei ihm aufhöre. Und was hat Dad gesagt? Dass es Dinge gibt, die er nie erzählt hat und nie erzählen wird. Er hat gesagt, ich hätte was Besseres verdient. Das ist für mich ein Kompliment. Ich hätte gern einen Job. Ich kann nicht viel zahlen. Ich tue es aus Liebe. Also, wo ist mein Platz? Wir schließen für heute. Tun wir das? Ja, das tun wir. Lass uns gehen, Partner.